Hi, wer bist denn du? Ich bin der Jan. Ich bin Carsten, hallo. Ach so, dann, Ja. nee, dann bin ich auch nicht Jan. Nee, ja. Nee, ich bin Carsten. Peter heißt Also große Zähne. Peter. Ich auch. Hat der Maul. Halt die Fresse. Ich habe auch einen König. Tschüss. Urlaub. Hallo. Ich höre dich gar nicht, Alter. Ich höre dich nicht. Alles klar. Sag mal lauter. Arsch. Das ist ganz schön lustig hier. Hallo. Und dann ist das völlig, Ein bisschen. Also das haben wir schon. Das ist so eine Stupsnase. Alkopops. Also würde ich gerne. Hallo. Alter.